So, rennen mer wieder zurück. So, wo ware mer denn? Genau, do owe wollt mer. Do ware ja einige. Nur wie kemme mer do vorbei? Weil wenn mer über die Leiter owe gehen, dann knallen se uns owwe. Tja, wenn nochmal Gorn auftauche dät. Der is irgendwie aa net do. Treffe dun mer die net. Wenn mer owe gingen. Oh. Kimmt der? Kimmt net. So, das war der erste. Du wirst wenig Zeit haben, das zu bereuen. Du wirst wenig Zeit haben, das zu bereuen. Das glaub ich aber net. So, jetzt aber mal schnell heilen, weil sonst machen uns die noch fertig. So. So, da unten haben wir noch einen gesehen. Zwei. Hey. Da schießt wieder einer. Du wirst wenig Zeit haben, das zu bereuen. Der hat's hinter sich. Oho. Da is ja noch einiges angesackt. Jetzt, wenn ma da uffigingen, dann schießt er uns bestimmt oba. So, wir machen keine Gefangenen. Warum hast du ihn kalt gemacht? Du bist so gut wie tot. Tja, jetzt gibt's gar nicht so viel zum Erzählen, weil es nur Action gibt. Da beschießt uns schon wieder einer. Ach, die hauen eh schon ab. Das is gut. So, den hammer in den Holzhaufe eigehaut. Du wirst wenig Zeit haben, das zu bereuen. Aber sicher. So, wo geht's denn jetzt weiter? Da oben waren wir schon. Jetzt gehen wir mal da auf. Oh. Ein Crawler. So, wer is da oben? Da hammer noch so e Bestie. Den hammer aa. So, widder eener weniger. Ha, do is a Felsen.